Yo, was geht ab? Herzlich willkommen zurück auf dem besten Zwei-Kanal von Deutschland, Österreich und der Schweiz. Die Leute, die mir auf Instagram folgen, die wissen, dass ich ab diesem Samstag bei der 7 Tage Nicht-Essens-Challenge Du von musst noch Trymacs mehr mitmache. Er hat mir geschrieben und LED-Beleuchtung an gesagt: die Wand ballern. Yo, Digga, hast du Bock mitzumachen? Alle anderen haben mir abgesagt. Ich habe gesagt, ja, ich brauche den Fame. Deshalb mache ich mit. Diesen Samstag geht's los. 7 Tage nicht essen und 7 Tage live auf Twitch. Wir gucken jetzt das Video an von Trymacs. Moin Leute, Trymacs hier. Ihr habt ja sicherlich mitbekommen, vor ein paar Monaten haben wir im Stream ein bisschen verrückt herumüberlegt, was man für eine geile Challenge machen könnte und wie lange man es aushält. Okay, es sind dabei Let's Hugo, Abu Goku, Rohat, Twymax, Stefan Gehrig, Adi Totoro, Niki und Noah Z. Noah, absolute Legende. Mit ihm haben wir an Silvester um irgendwie 5 Uhr morgens beim Haus des Döners in Köln einen Döner gegessen. Er war mit einem Anzug da, ich weiß bis heute noch nicht, wieso. Niki, absolute Legende, Stefan Legende, Rohat, Abu Goku und Let's Hugo kenne ich nicht so gut und ich hoffe, sie hassen mich. Ohne was zu essen. Und ja, es ist wieder mit dem Stream ein geiles Format entstanden. Wir werden 7 Tage lang nichts essen. Wir werden 7 Tage lang live sein. 8 Kandidaten werden mitmachen. Okay, Chat. Ich kann euch ja mal zeigen. So. Da ist schon ein bisschen Fett. Sieht man das, Chat? Da ist schon ein bisschen Fett. Also da ist ein bisschen Fett dazugekommen, gerade wenn ich so stehe. Dann habe ich hier so einen Bauch. Und meine Hoffnung ist natürlich, dass durch diese Woche all meine Fettreserven weggehen und ich dann einen Adonis-Körper für den Sommer habe. Das wird wahrscheinlich absolut nicht funktionieren, weil ich danach gottlos reinfressen werde und der Jojo-Effekt reinkickt. Aber bin gespannt. Seht ihr hier? Die haben sie alle bereit erklärt. Ich habe wirklich sehr viele Leute gefragt und ganz viele Leute hatten einen großen Respekt davor. Hat natürlich auch einige Risiken, deswegen werden wir auf jeden Fall Ernährungsberater und einen Arzt Ein bisschen viel fetter. Seit Lachs abgenommen, Bro. Bin ich so fett geworden? Wäre wirklich nice, wenn Abu die 7 Tage schafft. Das wär sehr, sehr krass. Ich weiß nicht, wann man einen Vorteil hat. Hat man einen Vorteil, wenn man eher ein bisschen mehr auf den Rippen hat oder ein bisschen weniger? Weil, wenn du ja mehr auf den Rippen hast, dann hast du ja mehr Reserven, I guess. Aber wenn du weniger auf den Rippen hast, dann hast du einen kleineren Verbrauch und das könnte auch. Digga, ich hab keinen Plan, scheiße. Arzt rund um die Uhr am Start haben oder direkt auf Abruf bereit haben. Es wird brutal, wir dürfen gar nichts essen, wir dürfen nur trinken, nur Wasser trinken. Aber dank Air Up habt. Oh, hä? Ich kann nicht reden. Und wir nehmen noch Vitamine und Mineralien so als Nahrungsergänzungsmittel, aber nichts, was Kalorien hat. Also wir werden brutalst hungern. Alle Challenges sind darauf abgerichtet, uns gegenseitig abzufucken und uns richtig auf den Senkel zu gehen, einfach extrem. Es By the way, habe ich schon gesagt, dass ich während der Challenge 7 Tage live auf Twitch sein werde. Also ich will Tag und Nacht live sein. Ich hoffe, das funktioniert. Ansonsten einfach jeden Tag einen normalen Stream. Bisschen updaten und so. Wird auf jeden Fall geil. Das heißt, ihr könnt auf Twitch einschalten. Dort bin ich immer live. Ab Samstag. Werden unglaublich viele Gäste vorbeikommen. Einer wird, weiß ich nicht, eine Dönermaschine mitbringen und da für das gesamte Team hinter der Kamera was zubereiten. Einer Oh, wird Mann. Brötchen backen, Popcornmaschine. Vielleicht bringt einer einen Schuh. Ich weiß nicht, ob ich das ehrlich gesagt so schlimm finde. Es kann sein, dass man so nach 2, 3 Tagen so richtig Bock auf das Essen hat. Aber ich glaube, nach 3 Tagen hast du einfach Bock auf alles Essen, ob das jetzt geil ist oder nicht. So, ne? Streamt Trymacs 24/7. Trymacs streamt 24/7, ja. Ich weiß nicht, ob ich das auch kann. Ich habe eigentlich auch Bock. Also jeder hat ein Streaming-Setup und wir streamen dann 24/7. Ja. Was macht ihr eigentlich überhaupt während dem Stream? Das weiß, Digga, ich weiß nicht. CSGO spielen, I guess. Schokobrunnen mit. Dann werden wir uns als Süßigkeiten verkleiden oder als Essen. Dann müssen wir unsere Lieblingssüßigkeiten aufzählen. Dann kommen andere Gäste wieder ran und werden diese dann vor uns essen. Also es wird böse. Wir müssen kochen für andere. Es kommen diverse Köche zu uns, auch Sterneköche, die dann für Digga, das ist asozial. Sterneköche. Ich bin nicht so der Fan von Fancy Food, aber ab und zu ist es geil, einfach so für das Erlebnis. Und wenn die sich so richtig Mühe geben und du sitzt so da und hast 4 Tage nichts gegessen, Digga, das wird schon schwierig. Ist Trymacs in deinen Augen ein Gigachad? Trymacs ist in meinen Augen ein Mogul. Ich weiß nicht genau, was ein Mogul ist, aber Trymacs ist in meinen Augen ein Mogul. andere Gäste Sachen zubereiten und wir müssen an allem riechen und mithelfen. Also es wird Das ist asozial. Es wird brutal. Es wird richtig brutal. Diese Kandidaten haben sich Wer kommt überhaupt auf so eine scheiß Idee, Digga, Trymacs? Trymacs, f dich. Ich weiß auch nicht, wieso ich zugesagt hab. Er schickt mir das Memo per WhatsApp. Ich hab 3 Minuten später zugesagt. Ja, ich komm, ich hab Zeit. Es war wirklich die einzige Woche im März, wo ich keine anderen Termine hatte, Digga. Es hat perfekt gepasst. Von dem her ist geil. Und ist huge Content. Werd wahrscheinlich ein YouTube-Video auch machen. Aber die ultimative Bruch-Challenge. Oh, Mann, ey. Bereit erklärt. Hugo, Abugoku, Rohat, Ich, Stefan Gehrig, Adi Totoro, mein Bruder und Noah werden wir das Ganze probieren. Wir werden Er hat meinen Namen richtig ausgesprochen, oha. Auf meinem Kanal rund um die Uhr live sein. Also wir werden auch streamen, wie wir schlafen. Wir werden aber auch auf all den anderen Kanälen live sein. Und jeder bekommt sein eigenes Streaming-Setup. Das heißt, ich kann auch ganz normal am Tag 2, 3, 4 Stunden ganz normal meine Gaming-Streams weitermachen. Die anderen auch. Wir müssen jeden Tag, ich Mogul, jemanden als besonders in wirtschaftlicher Hinsicht sehr mächtig, einflussreich auf einem bestimmten Gebiet. Digga, Trymacs ist ein fucking Mogul. Der ist sehr wirtschaftlich, sehr, sehr mächtig, einflussreich und in einem bestimmten Gebiet zu einem Streamer. Digga Oss. Ich glaube, 2 Kilometer auf dem Laufband zu Fuß gehen. Ja, das auch. Sport Wir müssen 2 Kilometer pro Tag auf dem Laufband laufen. Ich wusste das bis gestern noch nicht, aber ist, glaube ich, gut, weil dann sterben die Muskeln im Bein nicht komplett ab. Sportliche Belastung ist da immer sehr schwierig. Also es ist auch alles sehr krass. Also da kann auch theoretisch einer ohnmächtig werden. Also macht es auf gar keinen Fall zu Hause nach. Es kann aber auch wahnsinnig gesund sein. Also einige Leute, die das regelmäßig machen pro Jahr, 7 Tage lang Wasserfasten und auch Ja, das ist extrem gesund, diese ganze Sache. Nehmen mal Spaß beiseite. Macht das wirklich nicht nach zu Hause. Wir haben einen Arzt und einen Ernährungsberater da. Die gucken, dass das Ganze gut über die Bühne geht. Ich glaube, es ist grundsätzlich nicht schädlich, aber wenn man sich nicht damit auskennt und einfach sagt, ey Digga, ich mach das jetzt, ohne dass irgendjemand guckt, dann ist schon scheiße. Sportlich fit sind und das schon öfter gemacht haben, kann das sehr, sehr gesund sein für den Körper. Wenn man das noch nie gemacht hat und so ins kalte Wasser springt, bringt das gewisse Risiken mit, aber es wird geil. Ich habe ultra Bock. Ich habe auch gesagt, wenn ich es nicht schaffe, also Rohat und Abu Goku haben ja beide gesagt, sie schaffen die 7 Tage hundertprozentig. Da kann nichts dazwischen kommen. Die sind Okay. Ich würde mal behaupten. Ey, Digga, clip das. Ich würde mal behaupten, ich schaffe das auch easy. Weil ich glaube, ich bin im Kopf sehr stark. Ich bin jemand, wenn ich ein Ziel habe, dann mache ich das. Und wenn ich mir sage, ey Digga, jetzt werde ich 7 Tage nichts essen und ich stelle mich darauf ein, dann geht es. Deshalb, ich ziehe durch und wenn nicht, was muss ich dann machen? Es muss irgendwie sowas haben. Wenn ich viel hat, kann ich viel verlieren. Digga, ich bin 92 Kilo. Ich bin gar nicht so leicht, wie alle denkt. Ich bin 1,88. 1,88, 92 Kilo. Aber ich war 80 Kilo, ne? Das heißt, ich habe vor allem hier bei den Beinen habe ich zugenommen und bei meinem Ass. Digga, mein Ass. Holy shit. Warte. Guckt euch mal mein Ass an. Wie das mittlerweile. Das ist ein richtig juicy Ass. Aber ja, falls ich es nicht schaffe, werde ich etwas machen, was wir noch im Stream überlegen werden. Genau. Eure Meinung in die Kommentare. Wir starten nächsten Samstag um. Oder wie viel Uhr war das? Das war relativ früh schon. Boah, das muss ich jetzt nachgucken. Ich glaube 15, 16 Uhr. Perfekt vorbereitet wieder. 15 Uhr. Nächsten Samstag. 15 Uhr. Leute, heute 15 Uhr 00 auf meinem Twitch-Kanal, auf den Twitch-Kanälen von allen anderen Leuten. Wir essen 7 Tage nichts. Ich schaff das. Ich zieh durch. Kommt rüber auf Twitch. Wir sehen uns und schreibt mal in die Kommentare, ob das gesund ist oder nicht. Tschüss. My heart went, My heart just got stuck between these loops. My heart went. Mama got